Markt und Straßen stehen verlassen, Still erleuchtet jedes Haus. Sinnend gehe ich durch die Gassen, Alles sieht so festlich aus. An den Fenstern haben Frauen Buntes Spielzeug, Fromm geschmückt. Tausend Kindlein stehen und schauen, Sind so wunderstill beglückt. Und ich wandre aus den Mauern Bis hinaus ins freie Feld. Heeres Glänzen, heilges Schaum, Wie so weit und still die Welt. Sterne hoch die Kreise schlingen, Aus des Schnees Einsamkeit, Steigt's wie wunderbares Sinnen, O du gnadenreiche Zeit. Allen Besucherinnen und Besuchern unseres virtuellen Weihnachtsmarktes wünsche ich von Herzen eine gesegnete Weihnachts- und Adventszeit. Genießen Sie die Zeit für sich und Ihre Lieben. Bleiben Sie gesund und optimistisch.